Bayern, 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 ich sag euch eins, Bayern, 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 die Bayern für Bayern, ob in Bayern oder Bayern. Übrigens, Bayern, Bayern ist die Seele Bayerns, überall in Bayern, in Niederbayern, bei Wacker Südost-Oberbayern, vor allem in Südbayern, Hauptsache Bayern. Bayern, Bayern ist einfach die Stimme Bayerns für bayerische Interessen in Bayern. Aber wisst ihr was? Bayern, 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 Bayern hat Bayern und Bayern. Was denn sonst? Der erste zentrale Punkt von uns ist Bayern. Das zweite große Megathema, Bayern. Und als letzten Punkt, Baden-Württemberg. Ah, nee, Bayern. Bayern allein, weil Bayern als Bayern für Bayern mit den Bayern Bayern erhält. Wie schön Bayern ist. Geh nach Bayern. In Bayern gibt's Bayern. Nur in Bayern gibt's Bayern. Und sonst nie genug. Für Bayern ist das wichtig. Stichwort Bayern. Bayern bedeutet bayerisches Bayern. Die bayerische Kultur, die bayerische Lebensart. Die Bayern-Bilanz. Das Bayern-Gefühl. Oh ja, man muss Bayern nicht mögen. Man muss Bayern lieben. Warum? Weil Bayern. Sind wir mal ehrlich, Bayern ist doch erst schon das schönste Wort der Welt, oder? Gibt es ein wichtigeres Wort auf der Welt? Wenn wir nur eins sagen. Bayern, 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 Bayern. Wenn Bayern, dann in Bayern. Bayern, Bayern, Bayern. Bayern nur Bayern. Wir brauchen Bayern in einem Land wie Bayern. Bayern fundamental, aber auch Bayern. Ein Bayer kam aus Bayern. Das war die Rettung Bayerns. Was für ein Gänsehaut-Moment, als dann die bayerische Hymne, die Bayern-Hymne, das Bayern-Lübkisch gesungen wurde. Übrigens von ganz, ganz tollen Bayern. Mit Sombreros. Uuuuh. Bayern, Bayern, Bayern. Wir wollen Bayern. Bayern, Bayern, Bayern. Gott schütze Bayern. Bayern, Bayern, Bayern. Bayern sei da schlecht. Was? Bayern, Bayern, Bayern. Und in uns Schachscheiß.